ursprünglich auf der A1 Bremen Richtung Osnabrück. Im Jahr 1949 reisten wir aus Cunningham und ich auf einem holländischen Schiff nach Europa. Kurz vor Rotterdam wurde der Nebel so dicht, dass sich die Landung verzögerte. Um die Formalitäten zu beschleunigen, kamen die Zollbeamten zu uns an Bord. Die Passagiere bildeten zwei Schlangen und einer nach dem anderen wurde befragt. Und aus Cunningham war in einer Schlange, ich in einer anderen. Ich war ein starker Raucher, während er überhaupt nicht rauchte. Dennoch hatte er fünf Stangen für mich im Gepäck und ich erb noch einmal die gleiche Menge. Wir hatten vor, durch Holland über Belgien nach Frankreich zu reisen und in jedem Land galt damals noch unterschiedliche Einfuhrbestimmungen für Zigaretten. Nach Frankreich zum Beispiel konnte man fünf Stangen pro Person einführen, nach Holland nur zwei. Das alles wussten wir, als ich an die Reihe kam. Aus reiner Herzensgüte widerstrebte es meinem Zöllner, die drei Stangen zu konfiszieren oder Zollabgaben für mich zu verlangen. Aber er fand keine Entschuldigung, mit der er mich durchlassen konnte. Schließlich sagte er, werden Sie Holland rückwärts verlassen? Ich sagte ja. Er war überglücklich. Dann sagte er, sie können sich gar nicht halten. Kennst du die Schlangen und sah, dass Merce Cunningham gerade bei seinem Zöllner zusätzliche Schlangen hatte. Also ging ich hin und erzählte dem Zöllner, dass Merce Cunningham Holland ebenfalls rückwärts verlassen würde. Er war begeistert. Oh, sagte er. In diesem Fall gibt es überhaupt kein Problem. I can drink without eating. But I certainly can't eat without drinking. I can drink without eating. But I certainly can't eat without drinking. I can drink without eating. But I certainly can't eat without drinking. I can drink without eating. But I certainly can't eat without drinking. I can drink without eating. But I certainly can't eat without drinking. I can drink without eating. But I certainly can't eat without drinking. I can drink without eating. But I certainly can't eat without drinking. I can drink without eating. But I certainly can't eat without drinking.